die Kinder und Enkel unseres ehrenwerten Propheten. Mit Ausnahme eines der Kinder des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam wurden alle von Khadidja geboren. Die Namen seiner Kinder sind Qasim, Abdullah, Zainab, Ruqayya, Kulthum und Fatima. Sein Sohn Ibrahim wurde von der ägyptischen Maria geboren. Durch die Geburt seines erstgeborenen Sohnes Qasim bekam er den Titel Abdu el-Qasim, Vater des Qasim. Qasim, Abdullah und Ibrahim starben als Kleinkinder. Die Tochter des ehrenwerten Propheten Zainab wurde 10 Jahre vor seinem Prophetentum geboren und heiratete den Sohn ihrer Tante Abu el-As in Mekka. Als ihr Ehemann, der auf der Seite der Polytheisten in der Badrschlacht kämpfte, gefangen genommen wurde, wurde er vom Propheten sallallahu alaihi wasallam mit der Bedingung freigelassen, dass Zainab nach Medina geschickt wird. Zainab, die während ihrer Auswanderungsreise von einem Polytheisten angegriffen wurde, fiel von ihrem Reittier und verlor ihr ungeborenes Kind. Später kam Abdul es-As als Muslim nach Medina, die Familiengemeinschaft wurde wiederhergestellt. Es dauerte nicht lange, bis Zainab im 8. Jahr der Auswanderung verstarb. Abu el-As und Zainab hatten 2 Kinder, Ali und Umama, von denen Ali in jungen Jahren starb. Ruqayya, die zweite Tochter des ehrenwerten Propheten, wurde 3 Jahre nach Zainab geboren. Im Erwachsenenalter verlobte sie sich mit dem Sohn von Abu Lahab, dem Utba. Ihre Schwester Kulthum verlobte sich mit dem anderen Sohn Abu Lahabs, dem Utaiba. Unmittelbar nach der Verkündung des Prophetentums unseres Propheten wurden die Verlobungen aufgelöst. Ruqayya heiratete später Uthman und wanderte mit der ersten Karawane im 5. Jahr des Prophetentums 615 nach Christus nach Abessinien aus. Uthman und Ruqayya kehrten aus Abessinien zurück, als der Prophet sallallahu alaihi wasallam noch in Mekka war, und wanderten dann nach Medina aus. Ruqayya, die nach einer Weile in Medina krank wurde, starb am Tag des Sieges von Badr im 2. Jahr der Auswanderung, 624 nach Christus. Uthman und Ruqayya hatten ein Kind namens Abdullah. Er starb jedoch in jungen Jahren. Später heiratete Uthman Kulthum. Sie starb aber auch im 9. Jahr der Auswanderung, 631 nach Christus in Medina. Fatima, das jüngste Kind des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam, das von Khadidja geboren wurde, wurde 1 oder 5 Jahre vor seinem Prophetentum geboren. Sie heiratete Ali im 2. Jahr nach der Auswanderung, 624 nach Christus. Aus dieser Ehe gingen 5 Kinder hervor: Hassan, Hussein, Muhassin, Kulthum und Zainab. Fatima starb 6 Monate nach dem Tod des ehrenwerten Propheten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte Fatima sehr und versuchte sich, nachdem die Mutter Fatimas starb, als sie gerade erst 6 Jahre alt war, mit Fatimas Liebe zu trösten. Aus diesem Grund wird Fatima auch als Abia, die Mutter ihres Vaters, genannt. Sie ist auch als Sarah, Frau mit einem weißen, hellen und leuchtenden Gesicht, und als Batul, die an Allah geweihte, keusche und ehrenwerte Frau, bekannt. Das letzte Kind des ehrenwerten Propheten war Ibrahim. Ibrahim, der in der Medina-Zeit von der ägyptischen Maria geboren wurde, starb, als er ungefähr 2 Jahre alt war. Alle Kinder des Propheten sallallahu alaihi wasallam außer Fatima starben vor ihm. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte seine Kinder und Enkelkinder sehr und kümmerte sich um jeden einzelnen von ihnen. Er zeigte seine Freude, als seine Kinder und Enkelkinder auf die Welt kamen, indem er denen, die die gute Nachricht von der Geburt brachten, Belohnung gab und als Danksagung Allah gegenüber die Bedürftigen mit Almosen beschenkte und das Akika-Opfer schächtete. Während in der Zeit der Jahiliya, vorislamische Zeit, Akika nur für Söhne geopfert wurde, zeigte der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Freude, indem er auch Akika für seine Töchter opferte und somit diese Unterscheidung beseitigen wollte. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte Fatima sehr. Der ehrenwerte Prophet hat sich persönlich um ihre Erziehung gekümmert, und sie vereinte alle moralischen und höflichen Eigenschaften ihres Vaters in sich. Der ehrenwerte Prophet
wurde sehr glücklich, wenn er Fatima sah. Er stand für sie auf, hielt ihre Hand, küsste ihre Wangen, machte Komplimente und ließ sie neben sich sitzen. Wenn ihr Vater Fatima in ihrem Haus besuchte, begrüßte sie ihn mit einer aufrichtigen Zuneigung, die der Liebe ihres Vaters würdig war. Wenn er auf Reisen ging, verabschiedete sich der ehrenwerte Prophet zuletzt von ihr, und wenn er von einer Reise zurückkam, ging er zuerst zu ihr. Nach dem, was unser Prophet sallallahu alaihi wasallam uns mitgeteilt hat, ist Fatima die Führerin der Frauen im Paradies. Fatima war ein Teil seines Herzens. Was sie traurig machte, machte auch unseren Propheten traurig. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte seine Enkel Hassan und Hussein sehr. Er pflegte von ihnen zu sagen: Sie sind meine Basiliken und meine Blumen, die ich in dieser Welt wohlwollend rieche. Er pflegte zu sagen, dass sie die Herren der Jugend im Paradies seien, und betete für sie: O Allah, ich liebe sie, bitte liebe du sie auch. Der Stammbaum unseres Propheten sallallahu alaihi wasallam setzte sich durch Hassan und Hussein fort. Der ehrenwerte Prophet kümmerte sich um Umama, das Kind seiner Tochter Zainab, und alle seine anderen Enkelkinder. Er ahmte ein Kamel nach und trug sie auf seinem Rücken. Er ließ sie während des Gebets auf seine Schultern klettern. Wenn er sich im Masjid an-Nabawi aufhielt, kamen seine Enkelkinder zu ihm, und unser Prophet sallallahu alaihi wasallam spielte mit ihnen. Er nahm sie, während er saß, auf seinen Schoß, hielt sie an ihren Händen fest und zog sie hoch, half ihnen, ihre ersten Schritte zu machen und sagte dabei Reime auf wie: Kleine Äuglein hat er, warte, warte, läuft er, und sagte anschließend: O Allah, ich liebe sie, liebe du sie auch. Der ehrenwerte Prophet heiterte von Zeit zu Zeit seine Enkelkinder mit seinen Grimassen auf. Hassan, der sah, dass der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam seine Zunge herausstreckte, wurde belustigt und versuchte, seine Zunge zu fangen. Wenn der ehrenwerte Prophet mit seinen Familienmitgliedern zusammen war und eines seiner Enkelkinder um Wasser bat, stand unser Prophet sallallahu alaihi wasallam auf und gab sofort dem Kind Wasser. Er machte sie oft mit seinen häufigen Geschenken glücklich. Der Prophet sallallahu alaihi wasallam riet den Erwachsenen, die Kinder mit in die Moschee zu bringen, damit sie früh an das rituelle Gebet gewöhnt werden können. Er selbst ging mit gutem Beispiel voran, indem er seine Enkelkinder auf den Rücken nahm und mit ihnen so in die Moschee kam. Während der ehrenwerte Prophet betete, kletterte sein Enkel Hassan und Hussein auf seinen Rücken, wenn er sich niederwarf. Damit die Kinder nicht von seinem Rücken fielen, hielt er sie mit seiner Hand fest. Einmal betete er sogar der Gemeinde das Gebet vor, während seine Enkelin Umama auf seinem Rücken war. Der ehrenwerte Prophet sallallahu alaihi wasallam liebte außer seinen Enkelkindern auch andere Kinder, scherzte und spielte mit ihnen. Er stellte die Kinder seines Onkels Abbas, Abdullah, Ubaidullah und Kassir in eine Reihe, ließ sie ein Wettrennen machen und sagte: Wer erster wird, dem werde ich was schenken. Die Kinder rannten auf unseren Propheten zu, warfen ihn zu Boden, umklammerten ihn und kletterten auf seinen Rücken oder seine Brust. Auch der ehrenwerte Prophet umarmte und küsste sie.